der Bremse, warte, warte. Da. So viel film du mal. Lass das aufstehen, das ist der Kleinste. Lass mich mal, film du mal. Oh, ich glaube, das hat Spaß. Oh nein! Ein Drücke, lassen drehen. Jetzt lass doch Der Ries. Und die kommt der da. Los, jetzt fahr da unten los! Das macht halt auf Rasenmäher. Komm, lass mich nochmal. Das Ding auf der Seite. Eite Ernie. Hallo? Schau doch uns mal auf. Du solltest rausmachen, Max. Steck mal aus, steck mal aus, steck mal aus. Ich würde mal die älteste Staubsaugerreparatur der Welt führen. Also das ist kein Staubsauger. Das ist eine Kehrmaschine. Finger hat's gerettet. Also Steck wieder eingeschlagen. Das ist mal ein geiles Ding. Hier bleibt überall Kohle rum. Das ist das Krass. Ich sauge auch nicht. Nur eine Kehrmaschine. Also das geht. Das kommt raus. Nein. Was jetzt? Ne? Oder wo ist die dritte Flasche? Das noch nie. Kickstarter. Eigentlich war das unter.
Jenny. Sag mal. Halt. Sag mal. Kommt ganz unten rein was und dann noch so drehen. Ist das toll? Steig ein. Komm mit dem Kickstarter. Sehr gut. Ja, ich mach nicht. Dritte, jetzt machen wir einen auf. Was noch voll noch? Die Poliermaschine gibt Gas. Ich glaube, meine Tour und so.